Ey, du, kennst du Artig Stillbirth? Ja, sie sind voll fett, glaub ich. Das ist die geilste Band, die ich je gesehen hab, verdammt nochmal. Ey, ihr kifft. Wir kiffen, aber warum kiffen wir? Weil Stillbirth auch kifft. Weil Stillbirth kifft. Das Stillbirth-Monster, Alter. Weiß mal was Monster rein. Die Maschine. Komm, lass uns mal ran, wir haben jetzt die Weso.